Ich war im Wald unterwegs, um wieder einmal das Feuerbohren zu üben. Es ist sehr kalt, es ist nass und die Wettervorhersage hat weitere Niederschläge vorausgesagt. Unter solchen Bedingungen habe ich es noch nie probiert. Das ist heute meine Herausforderung. Frisch gesammeltes Material und schlechte Wetterbedingungen. Ich habe ein Stück Birkenholz gefunden und eine kleine abgestorbene Tanne. Zuerst musste ich ein Bohrbrett und eine Spindel vorbereiten. Den Bogen habe ich von zu Hause mitgebracht. Ich wusste, dass es heute schwer werden würde, weil ich mit solchen Bedingungen noch keine Erfahrung habe. Bei kalten und nassen Bedingungen ein Feuer zu machen, ist sowieso schon schwer. Das frisch gesammelte Material hat es nicht gerade leichter gemacht. Nach einer Weile hat der Bohrstaub etwas Farbe angenommen und ich habe Hoffnung geschöpft. Egal, wie sehr ich es auch versucht habe, es war mir nicht möglich, eine Glut zu erzeugen.
Und um es gleich mal vorwegzunehmen, mit der Tanne hatte ich auch kein Glück. Nach mehr als 2,5 Stunden ununterbrochenen Versuchen habe ich die Hoffnung aufgegeben. Aufgrund der Kälte hatte ich einen steifen Rücken und die Füße waren trotz sehr guter Schuhe steif gefroren. Ich hatte mich entschlossen, in mein Camp zu gehen, um mich an einem Feuer aufzuwärmen und über die gerade gemachte Erfahrung ein bisschen nachzudenken. Was war wohl der Grund dafür, dass es nicht funktioniert hat? War es meine mangelnde Erfahrung? Oder war ich nicht hartnäckig genug? Oder hatte ich nicht genügend Demut vor dem, was ich dort probiert hatte? Das Feuer kommt nicht einfach zu uns, nur weil wir es wollen. Man muss mit allen Sinnen bei der Sache sein, die man da gerade tut, und darf sich nicht von außen ablenken lassen. Früher war das Machen von Feuer und das Bewahren von Feuer eine heilige Angelegenheit, denn das Leben vieler Menschen hing davon ab. Und auch für mich ist es etwas ganz Besonderes, die Möglichkeit zu haben, auf diese Art und Weise ein Feuer zu machen.
Selbst wenn es dieses Mal nicht funktioniert hat, ich werde es weiter versuchen. Und irgendwann werde ich die Fähigkeit haben, auch bei diesen Bedingungen ein Feuer bohren zu können.